allerlecht Etapp vun eisem Parcours. Wann e Kammerbuch hëlleft, de Meister Eckhart ze verstoen. Ja gut, also dat klingt de wenig wie mat den Horer beigezun. Et ass mar awer echt gemengt. Granum sinapis, le grain de Sénévé, ass den Titel vun engem Gedicht an 8 Strophen, dat no langem hin an hier de Meister Eckhart definitiv zougeschriwe gëtt. Et ass an mittelhéichstäitscher Spruch verfasst, an das eigentlich eng Zusammenfassung vu senger ganzer Lehre. Dat heiert sich lo schein nun. Ich muss aber zugeben, dass das nicht so ganz leicht zugänglich ist. Der französische Eckhart-Spezialist Alain de Libera hat den Text kongenial op Französisch übersetzt. Aber bei all Gedichten, die nicht pressiert sind, es kommt op all Wort un. Bei einer ersten Lektüre also schon ein bisschen deroutiert. Hier wird ein Spruch geschwärzt, den man nicht gewinnt sind. Besonders die ersten 3 Strophen, die über das Geheimnis von der Trinität schwätzen, klingen für uns heute, ich finde das gerne so ein wenig enigmatisch. Von der 4. Strophe an wird vieles mehr leicht verständlich. Für den Zugang erst zu erleichtern, greifen ich auf ein Kammerbuch zurück. Das vom französischen Autor Olivier Talek und trägt den überraschenden Titel Le Roi et Rien. Mit dieser 10. Etappe sind wir Ende von unserem Explorationskurs angekommen. Vielleicht ist es mir ja gelungen, die eng oder die andere Piste abzumachen, wie Spiritualität heute authentisch gelebt kann.